warte mal, wir haben ja genug Waffen mit... Ah, jetzt haben wir dann bald Level 5 erreicht. Schön. Nein. Oder? Können wir? Na gut, dass wir nichts vergeben können. Ruf, neutral, neutral. Annehmbar. Toll! Wir reißen uns da in den Arsch auf und annehmbar. Kommst du da wirklich vor wie die Puff-Mami? Aber mit der nächsten Entdeckung könnten wir schon glatt Levelaufstieg wieder haben, oder? Was ist denn das? Lederbohr. Nehmen wir mit. Brauchst du gleich so schreien, Mädel. Bin ja derisch. I wish I could do that. Yippie! Ja, ich sage einmal nichts dazu. Ah, da waren wir eh schon, die haben eh schon ausgereichert, da die... Denkerkäppchen, Taschenuhr. Brettnudeln, Gourmet, Saltuna-Filets. Oh. Pseudo-Apfelsaft. Das klingt auch geil, ja? Mac-Dietrich. So, komm mit, Bavati. Bavati ist ein blöder Name. Was nehmen wir denn für sie? Ich lass mir was einfallen. Irgendwas, was zu ihr passt. Oh Gott. Spacers Corona. Na gut, hoffentlich sieht das Video keiner, der sich angesprochen fühlt. Da muss ich gar was rechtfertigen, für was ich nichts kann, weil es mir da vorgeben wird. Leichte Munition. Du bist... Aha. Wie spät ist leicht? Bettruhe, entspannt und lässt Zeit vergehen. Aber kannst du dich... Ja. Ich kann mir schon vorstellen, was der Schwierigkeitsgrad Albtraum ist. Vielleicht zocke ich noch mehr an. Aber erst dann, wenn ich mir so ein bisschen mit den Mechaniken da in den Spiel vertraut habe. Was mich interessieren wird, wie hoch der Wiederspielwert in den Spiel ist. Weil mich persönlich interessiert derzeit der Wiederspielwert mehr, als wie du dir nur vorstellen kannst. Weil es einfach zurzeit selten Spiele gibt, die... Ja, bitte Mädel. Weil es momentan sehr wenig Spiele gibt, die einen potenziellen Wiederspielwert haben. Da gibt es fast momentan nichts mehr. Ich brauche mir nur die besonderen AAA-Titel ausschauen. Die was halt am meisten ausstechen. Wurscht, ob es jetzt Red Dead Redemption 2 oder The Last of Us 2 ist. Das sind alles Spiele, die kannst du nicht wiederspielen. Die haben alle zusammen keinen Wiederspielwert. Die spielst du einmal, hast alles gesehen, fertig. Uninteressant. Dein Begleiter ist eine Stufe abgestiegen. Oh. Baby, du bist ja... Mua. Move along, stranger. We don't want any trouble. Oh Gott.
Kurzen Augenblick. Zuerst werden Verteilerpunkte gegeben. Bitte. Jetzt machen wir zuerst einmal die Pavati. Genau, das ist es. Das Begleiterregister. Diese Begleiterregister zeigt dir alles, was du über deine Begleiter wissen musst. Du kannst ihre Fertigkeiten, Werte, Statuseffekte, Ausrüstung einsehen. Wenn du die Ausrüstung eines Begleiters tauschen willst, wähle zuerst den auszuwechselnden Gegenstand aus und dann deinen kompatiblen Ersatz. Du kannst ihr auch Nahkampfwaffen bestimmen, indem du bevorzugte... Okay, weiter. Was hast du denn alles eingesteckt, Baby? Na du, ich muss ehrlich gesagt sagen, wenn sie ist, soll sie die Sachen alle gehalten. Ja. Ah, da kann ich jetzt da ihre Vorteile aussuchen. Verringert die Bedrohung, die ein Begleiter generiert, wenn er Gegner angreift, was dazu führt, dass Gegner diesen Begleiter mit höherer Wahrscheinlichkeit ignorieren. Okay. Erhöht die Bedrohung, die ein Begleiter generiert, wenn er Gegner angreift, was dazu führt, dass Gegner diesen Begleiter mit höherer Wahrscheinlichkeit fokussieren. Na. Ein bisschen mehr Leben haucht mir ja schon ein. Okay, ich bin ja kein Arschloch. Was hat sie überhaupt alles mit? Wechselt sie die Kleidung von selber? Weißt du was? Wir verpassen ihr die einfach und fertig sind mit der Laugen. Da können wir eh immer wieder tauschen. Okay, gut zu wissen. Und jetzt machen wir mal unser Monster da. Da geben wir einen Punkt dazu. Da geben wir einen Punkt dazu. Haben wir da schon einen Punkt dazu gegeben? Ja, ich glaube, da verbleiben wir mal so. Ja. Passt. Grace Romero. Na gut, dann schauen wir mal, was Grace Romero zu talken hat. Du hast perfektes Blocken freigeschaltet. Wenn du deinen Block genau ansetzt, wenn der gegnerische Angriff einschlägt. Alter, Spiel, verarsch mich nicht, wenn ich was lesen will. Da, ich sag, dass du Gurgel da. So, komm her. Ach du Scheiße. Wie hat der Charakter in Fallout New Vegas geheißen? Und zwar triffst du die Dame beim Grenzaußenposten vor der NCA. Ich weiß jetzt nicht mehr, wie die Dame geheißen hat. Die was für ihren Vater die Handelskarawane übernommen hat, die aber dann alle ihre Ausrüstung verloren hat, weil sie umgebracht worden sind. Ich weiß jetzt nicht mehr, wie die Dame heißt, wenn es mir einfach sage das. I don't know you. Whatever you're looking for, it ain't here. Move along. Move along. Was ist dein Problem, Bitch? Armed strangers wandering into my camp for one. Some of my camp wandering out for another. Hey, Cowboy, du hast diesen Laden offensichtlich fest im Griff, was? You wanna try standing outside in the heat, keeping your sights open for the next Marauder raid? No, I'm sorry. That was unworthy of me. Lady named Zoe went missing some nights ago. Just up and vanished without a trace. Now I'm pacing around wondering if Marauders got to her. Was mir an den Spiel gefällt? Dialogoptionen. Gespräche, ich meine, das ist das Gleiche, aber es sind einfach so die Kleinigkeiten. Du könntest dich ja auf die Suche nach ihr machen. Sag mir nicht, dass du Angst vor ein paar Plünderern hast. I've crossed off my share of Marauders. This ain't about them. I go looking for Zoe, I leave the camp undefended, seeing as I'm the only one of us who knows her way around a gun. Hence my dilemma.
Ich halte ein Auge offen. It's not like Zoe to go wandering. Figured she might be out scavenging, but that ain't exactly her talent. Can't imagine where she's gone. Vale's a wide place. She could be anywhere. Es sei denn, die Plünderer haben sie erwischt, dann könnten Teile von ihr überall sein. Could do without the gallows humor. Wo finde ich Adelaide? Over in the hothouse, tending crop. Ich habe Fragen über so. Ich habe Fragen Tell über you what I sie. can. Na dann, spuck's aus. Wie gut kennst du sie? Well enough to know we never got on. Zoe and Stefan were close. If anybody knows the workings of her mind, he does. Du wirkst so sympathisch. Schwer vorstellbar, dass ihr nicht miteinander ausgekommen seid. She was lazy and thoughtless, but she's still one of our own. What is it? Wir werden mal weiterschauen. Adelaide, da müssen wir her. Das schaut aber irgendwie... das Terminal. Was ist da drin? Achso, das ist ja alles angesperrt, da können wir nicht einmal schnüffeln. Ja, ich bin Schnüffeland, weißt? Mit denen können wir reden. Ich hoffe, es ist eigentlich eh nicht zu weit, das Let's Play, oder wenn ich dort die ganze Zeit auf dem Planeten da mal dumm laufe, man gut weiterkommen, da wir eh nicht. Aber wir müssen einmal zum Dings, zum Schiff und einmal die Werkbank mir anschauen. Ist ja alles stehlen, ihr Schweineln. Oh gosh, it's so pretty. Jetzt was du sagst, Geschmack hast. Wow. Gefällt mir. If you're hungry, there's meat turning on the spit outside. If you're bearing illness, find a place to lay your head down and I'll fetch you a poultice. Whatever your troubles with Edgewater, leave them at the gates and be welcomed here. Any questions, dear? Du musst Adelaide sein. I have been called that, among other things. Green Thumb, grandmother, the strange old lady who keeps flowers. But yes, Adelaide will do just fine. Excuse me, Miss McDevitt? Sorry, it's just... You got such pretty trees in here. Why, thank you. You're Robert's girl, aren't you? I remember when you were but a sprout. Thomas speaks of you often. Are you staying long? You should try some of my tobaccorn tea. I brew it in an old spittoon, but it's been cleaned. So geil. So viel Gesprächsoptionen, ich vermisse das wirklich in so in die alten Spiele. Reed hat mich, in die neuen Spiele, das meine ich, Entschuldigung. Reed hat mich geschickt, um mit dir Frieden zu schließen. Reed Thompson? You here on behalf of that cold-eyed reptile? Let's hear it. What's Reed's idea of peace then? Ihr lebt von der Energie, die der Stadt gehört. Kommt zurück zur Konservenfabrik, das ist auch schon alles. Reed bittet dich, noch einmal darüber nachzudenken, in die Stadt zurückzukehren. Er ist willens, Wiedergutmachung zu leisten. Irgendetwas mit, entweder ihr kommt in die Stadt zurück oder ihr verliert eure Energie. Ich hab nicht richtig zugehört. Reed bittet dich, noch einmal darüber nachzudenken, in die Stadt zurückzukehren. Er ist willens, Wiedergutmachung zu leisten. Make amends. Spare me. Only thing Reed knows how to make is a mess. Like everything else that comes out of Edgewater, that peace offering is canned. I and my own are living just fine out here by ourselves. Reed hat mich gebeten, eure Energie zu ihm umzuleiten. Er hat ein Geothermiekraftwerk erwähnt.
he would do such a thing. Question is, why would you agree to his plans? Euer Lager hat einen Energieregulator, den brauche ich, um mein Schiff zu reparieren. Cannery's got a regulator. You want ship parts, you ought to rip them out of the cannery's guts and leave us be. If you're going down to the plant, you should divert power away from Edgewater and toward our end of the grid. Think about it. You'd be liberating an entire town from a lifetime of service to that odious cannery. Seems the sort of thing a hero would do. Spiel, du bist ein Schwein. Ich überlege es mir. Was hast du gegen die Stadt? You've seen that miserable excuse for a town with your own lamps. Hollowed out workers laboring their lives away at the cannery, living off whatever scraps Spacer's choice throws them. You know that's true, don't you, Ms. Holcomb? Your father died of overwork. His heart gave out. He was tired all the time, sure, but he was old, ma'am, and he raised me all by his lonesome. Look what they did to this child. Lost her family to the company, and still she defends them. Kann ich kurz auf Pause drücken? Das ist jetzt schwierig. Was machen wir? Drama in Spießum und leiten ist in Energiestrom so dass die was davon haben. Weil im Endeffekt die Stadt Edgewater ist eigentlich nur, wie du jetzt gerade gehört hast, ja, also leere Arbeiterhüllen etc. und kein Leben. Mal schauen, weiß ich noch nicht. Du hast deinen Standpunkt mir erst deutlich klargestellt. Ich sehe mal, was ich tun kann. Es gefällt mir nicht wirklich, dass du ihr das vorwirfst, um mich auf deine Seite zu bringen. Was hast du gegen Menschen, die versuchen, ihren Lebensunterhalt zu bestreiten? Sagen wir mal, ich würde dir helfen. Was passiert dann mit Edgewater? Life in Edgewater grinds to a halt. The cannery shuts down, workers desert in droves, and our own little camp grows and thrives. Ich überleg's mir mal. I trust you will listen to your conscience. Where are we headed? Wahrnehmung. Mir ist aufgefallen, dass du oft von deinem Vater sprichst, aber nie von deiner Mutter. That's on account of how I never met her. Aha. Du meinst, sie ist tot? I don't rightly know. She was in another division of the Spacer's Choice family. She worked in the Vale a few months, sorting the cannery computers. Her contract said any kids she had, expected or not, belonged to her office from the time of conception. So when I was born, I got sent here. Ist das normal? Well, I don't know about normal. Dad said she worked under some kind of special contract. It's sensible. Dad just fixed machines. She did some kind of crazy math, high-level stuff. Better to raise me on his time than hers. Du hast da vorhin etwas erwähnt, wonach ich dich fragen wollte. You mean about the mission being too clean? Missionsstation so sauber ist, soll sie denn nicht sauber sein? Immerhin ist sie ja eine Kirche. I know, but Vicker says the universe is a machine, that it runs by law. Real machines have gunked up oil, scratches, and worn bits. You can tell they've seen handling, been used by folk. The machine Vicker sees is one that ain't never been run. It's not for people to live in. It's something on a museum shelf, under glass. Du bist Mechanikerin. Wenn du eine Maschine zu Besicht bekommst, ist sie kaputt und muss repariert werden. Es handelt sich um eine Idealvorstellung. Das ist nicht die Realität, aber ein Zustand, den wir erreichen möchten. Warum wolltest du dann mit ihm reden? Religion hat mich noch nie besonders interessiert. Es handelt sich, warte mal, die Maschine, die der Vikar sieht, ist eine Maschine, die noch nie in Betrieb genommen wurde. Sie ist nicht für Menschen gemacht. Sie gehört in ein Museum unter eine Glaskuppel.
Es handelt sich um... ich finde zwei Ansätze interessant. Die da. Du bist Mechanikerin. Wenn du eine Maschine zu Gesicht bekommst, ist sie kaputt und muss repariert werden. Es handelt sich um eine Idealvorstellung. Das ist nicht die Realität, aber ein Zustand, den wir erreichen möchten. Jeder hat im Prinzip eine Vorstellung von seinem eigenen Ideal. Das ist nicht einmal so abwegig. Und das, was wir uns vorstellen, wenn wir jetzt da zum Beispiel Schlösser bauen, oder was ist das, ein Luftschlösser bauen mit einem leeren Blick auf irgendeinen Winkel hin, haben wir auch eine Idealvorstellung, was aber kein Zustand ist in den Augenblick. Es ist ja, beziehungsweise es ist nicht die Realität, aber es könnte was sein, was uns wieder glücklich macht in dem Sinne. Ne? It just comes off cold to me, is all. Warum bist du in Moreos Laden nicht mehr erwünscht? There was a kind of a thing with a vending machine when I was 12. Hast du etwa was gestohlen oder so? Not intentionally. I've always been good with my hands, right? So I saw a lock on the machine and thought, oh, this must be how they refill it. But I had to know. So I did my thing, and next thing I know, there's a couple hundred bottles of Zero G rolling out the front door and into the road. Sie ist ja sympathisch auch noch. Ich kann verstehen, dass das einigen Leuten bestimmt so aufgestoßen ist. Kicher. Du hast das Schloss des Verkaufsautomaten geknackt. Was ist das für Kicher nochmal? It's not funny. Right about then, a bunch of loaders came rolling in the gate, fresh off the Saltuna ships. And Mr. Thompson was up on the porch making a speech about how everyone would have to volunteer a third shift to get it all canned. Anyhow, you ever seen an auto loader run over a bottle of Zero G? Erzähl mal. Und er wurde von oben bis unten voll gespritzt. Ich hab's kapiert, können wir vielleicht... Na, erzähl mal. Exploded all over Mr. Thompson. One bottle after another as the loaders went by. I was just shy of working age, so Dad had to pay all the damages. Moreau's still angry at me. I can laugh about it now, but I just about puked up my guts in terror in the moment. That's the one time I ever made Mr. Thompson look a fool. Dann machen wir uns mal wieder an die Arbeit. Ah, sie ist das Dirndl. Gefällt mir. Das ist alles stehlen.